Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge vom Let's Fat Stacy. Yay. FSK 18, Bitch. Echt so. Bedeutet für Warte. alle Kinder unter 18 Jahre ist diese Sendung nicht geeignet. Und Weil wir sind wir möchten auch keine Kommentare von jungen Kindern haben, die keine Ahnung haben. Turn on. So, jetzt das Was läuft. machst denn du schon wieder? Was musst du schon wieder irgendeine Kacke zu kochen? Zum Beispiel deine eigenen Füße oder was? Ja, du musst auch ein bisschen Hausmannskost essen. Kind, Junge, du bist ja echt der abartigste Mensch der Welt. Ja, Mann, Ja, vielleicht, aber hallo, ist dein nicht- Kochtopf ist schon wieder viel zu heiß und du musst außerdem das Wasser reintun. Glaubst du, das interessiert mich auf irgendeine Weise? Ja, du musst jetzt, du musst den Hi. ja, und dann musst du irgendwie Wasser reinfüllen. Ich glaube, du brauchst aber eine richtige Flasche Wasser, nicht so eine Canteen oder wie die heißt. Ich habe eine Waterbottle. Ja, genau, da füllst du Wasser rein. Warte, muss ich das erst in der Hand nehmen und dann. Denise! Ja, da füllst du Wasser drinne. Sag mal, komm mal rein in den Keller. What? Was denn? Warte. Junge, du hast doch keine Ahnung. Halt dein Maul, du Spaß. Hier leg einfach Reis drauf, dann brennt es auch schon an. Was, wenn ich Milchpulver reinleg? Ey Junge, lass mal den Topf brennen. Kann ich mir eine Kartoffel reintun? Die dann verbrennt. Alter, warum sind meine FPS schon wieder so im Arsch? Darum. Hier kriegst Oha, du ich ja, spiele gerade auf 9 FPS, wie geil ist das denn? ja, Alex, der eine Kenneth Bacon Beans ist schon komplett rot. Ist mit jetzt irgendwas? Ist es durch? Der Topf? Oder Nein, ist da nicht Bacon der Beans Topf. drin? Im Lagerfeuer. Hast du Lagerfeuer Bacon Beans rein? Ja, normal. Nice, danke. Bitte. Warte mal, ich probier's mal, ob's heiß ist. Hä? Normalerweise müsste sich übelst die Pfoten verbrennen. Ja, normal. Und? Kenneth Bacon Beans, ja. Ich habe heiße Bacon Beans gegessen. Warte mal, ich lege auch noch was von mir rein. Vielleicht geht ja die Milch auch. Ne, Milch würde verbrennen. Ich kann mit dem Wasser aber hier, auch nichts. ich hab hier noch Kenneth Peaches. Hey, ich kann die reinlegen, Tatsache. Ah, guck mal. Ja, geil! Juhu! Hier, ich habe auch noch Thunfisch zum Braten. Der passt da nirgendwo rein. Aber schade. Uns fehlt Holz, oder was? Mhm. Ein Holz brennt endlich lang, glaube ich. Okay. Übrigens, deine SKS-Muni willst du doch auch noch haben, oder? Lieben gerne. Ich leg die mal hier neben deinen Schundhaufen. Schundhaufen. Ja, den du hier fabriziert hast. Ich geb mir gleich Schundhaufen. Hast du? Die Nee. liegt hier am Kochtopf. Am Tochkopf. Am Kochkopf. Ah, ich sehe sie, warte. Wenn er sich moven würde, der Panne. You eaten all canned spaghetti. Da. You cannot eat open spaghetti. Oh, restart. Nein. Doch, Nein. doch. Nein. Nein! Mein Lagerfeuer ist weg. Was soll denn die Scheiße? Die SKS-Muni auch und der Kochtopf auch. Du Idiot, warum hast du die SKS-Muni nicht aufgehoben? Oh. Du sollst dein Headset nicht aufessen. Ach so, das muss ich vorher sagen. Ja, bleibst du drauf, dann join ich gleich wieder hin. Ich bin schon runter. Warte, ich join dir nach. Oh, ja, join mir nach, ich bin schon runter. Oh. Ja, warte mal, jetzt gehe ich auf den Server. Jetzt gehst du mal mir nach. DZ has stopped working.
Sag mir, wenn du drauf bist. Ich join schon. Du kannst mich schon folgen. Nee, will ich jetzt aber nicht mehr jetzt. Humpa, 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 Deutschland ist Weltmeister.